Seit der Gründung im Jahre 1964 hat sich die Imex Trading zu einem strategischen Partner bei der Beschaffung von Produktionsmaterial und Investitionsgütern für international operierende Unternehmen entwickelt und etabliert. Unsere Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter bilden mit ihrem breiten Fachwissen sowie den langjährigen Beziehungen zu den Geschäftspartnern die Basis und das Fundament unseres Unternehmens. Der Leitspruch unseres Firmengründers seit über 40 Jahren: Ohne unsere Mitarbeiter sind wir nichts. Das ist auch unsere Philosophie. Wir haben eine starke Ausbildung und legen viel Wert auf die fachliche und persönliche Entwicklung unserer Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter. Das Arbeiten bei der Imex Trading ist sehr abwechslungsreich, da wir mit Kunden und Lieferanten auf der ganzen Welt zusammenarbeiten. Unser Imex Trading Team besteht aus vielen Nationalitäten, das macht das Arbeiten sehr lebhaft und anspruchsvoll. Wir freuen uns auf Ihre Kontaktaufnahme.